Hä? Keine Hä? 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 Zweite. Hä? Hä? Du Hex. Hä? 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 Ha? Hä? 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 Ah! Sag du! Ah! Hallo! Mein Minecraft ist noch nie off, aber trotzdem hallo und herzlich willkommen zu einem Let's Play Minecraft! Yes! Sorry, Miles. Sorry, Miles. Was? War nicht extra. Ich will dir ein bisschen in die Luft geflogen. Mein Ja. Haus ist kaputt gemacht. Mein Ja. Haus! Ja. Ach, ich iss dich. Aber Das du bist ist noch nicht von dir. Sei! Maxi! Einmal bin ich kurz in einem Surf und schon fährst du an von Apokalypse stiften. Anstiften. Apokalypse stiften. Ja, da hat sie ein bisschen Geld. Ich werde sie ein Zombie. So. So. Es Mein ist grösstes Problem, das ich habe, sind ihr zwei. Nein, Spaß. Ah ja, sitz Nein, ist, dass du keine Häuser kannst bauen. Hä, natürlich kann ich Häuser bauen. Ich habe sogar ein ganzes Dorf gebaut. Ganz allein. Und das ist das Battle Village. Auf dem machen wir dann irgendwann mal so einen Kampf. Wir drei gegen zwei Witherboss. Sieht aus wie vorher. So, Obergeschoss mache ich aus. Ich glaube, ich baue die Haus auch komplett um mit Dreck. Nein, Jetzt ich von baue wie das aus auch. wie vorhat. Weil das ist Dreck. Nein, Maxi, du musst mir jetzt die Ja, Materialien, die die dort ist eingegangen sind, ersetzen. Das ist Dark Oak, oder? Ja. Schneller! Sklave! Renzo! Was hast du gesagt? Oh, da liegt Eisenschwert. Miles, Miles. Chill. Miles, Miles, chill. Ihre Hunger. Hast du da so Dings? Ah, ja. Stone Bricks. Ah, hast du? Okay. Mal kurz, den Rest kann ich selber machen. Ich brauch dich nicht, du bist nutzlos. So. Komm mal, lass drauf, ich muss da. Grusige. So. Nein, das geht's doch nicht, Gott verdammt, ich geh gefälligst durchs Fenster. Was? Stell dir Das vor, ist doch deine nicht so. Eltern, nein, Miles, du gehst jetzt nicht aus der Tür raus. Ja, dann geh halt durchs Fenster. Du gehst nicht durch die Tür raus! Miles! Miles, geh nicht durch die Tür raus! Mach in dein Zimmer! Mach es in dein Zimmer. Das Mach. ist für sauberer. Das ist viel sauberer. Miles, don't beleidige Obama. Gino, hast du nicht noch die letzte Folge das Licht fertig machen? Licht. Don't Ah. beleidige Obama, Gott Wo? verdammt, Bei dir in der Farm? Ja. Ich habe ja kein Glowstone mehr. Hey, ich hatte so viel Glowstone Dust gegeben. Du hast immer Ja. noch keins. Es hat gelangt für irgendwie ein paar. Ich glaube irgendwie 5 Stück oder so. Der kleine Finger. Nein, mehr. 1, 2, 3, 4. Wie viele sind da Farm? Irgendwie 8 oder so. So, Dirt-Taktik. Das muss schön Also, rund was für Holz soll ich da nehmen? Ich glaube, ich nehme normales Holz. Fels, Fels. Du bist doch scheiße. Hey, wer kommt mit mir Maxi. mit go Bäume fällen? Im Spiegel reden, das ist nicht gesund. Was ist? Wer kommt mit go Bäume fällen? Nein. Ich nicht. Okay, dann gehe ich alleine Bäume fällen. Ich brauche Eichen. Und ich brauche. Ah, genau so. Danke, dass du jetzt einfach da nicht mehr weitermachst. Wo ist Chouvelet? Wo Du, mach ich denn Chouvelet. Chouvelet! So. Ihr Haus wird Ich dachte, langsam du cool. könntest mir vertrauen. Hä? Das, Ich vertraue dir Nein, doch, Maxi. Ah, okay. Wo habe ich nur ein Pfeil? Obwohl, einfach halt zum Rundheitsgefühl. Weil du für zwei, hä? keine zwei hast. Ah nein, warte, das ist schlecht. Ja. Hat einer von euch Slime Balls? Na, sorry. Hoppla, falscher Knopf. Ich wollte eigentlich das hier machen. Schauen, was sind Koordinaten. Kann ich mir eh nicht merken, scheiß drauf. Wahrscheinlich. Minus 240, minus 1, minus 70. 6 Miles. Ja. Schreib's in den Chat. Okay. Minus 240 und minus 70. Da, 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 da. Was ist die Lieblingsmod? Meins? Meine? Ja. Weiß ich echt nicht. Garry's Mod. Ich weiß es auch nicht, ich habe nicht wirklich einen Lieblingsmod. Aber es geht in so einem Mod, wie heißt der? Lieblingsmod. Das ist so ein. Lieblingsmod. Ah, Forge, genau. Minecraft Forge. Ah, Forge, ja, Ja. Forge ist aber einfach Das ist. Bereitlegung für andere Mods. Ja, ich Forge weiß. zum anderen Mods lassen, ja. Ich weiß. Das ist dein Lieblingsmod, weil du damit kannst andere Mods Ja, laufen genau. lassen. Wow, Ich sage. Innovation. Das ist falsch. Innovation pur. Innovativant. Doch, wieso? Nein, wir müssen Weißt du, aufhören, unsere alte In der Stadt haben wir so wiederholen, viele das ist Sachen, dumm. wo wir sollte fertig bauen. Was sagt nochmal Maxi? In der Stadt haben wir einfach so viele Sachen, wo wir sollte fertig bauen. Ja, tolle Stadt hat drei Häuser. Ich habe nicht gesagt, damit es eine gute Stadt ist. Ja. Hä? Hä? Also nur. Hä? Hä? Ich komm. Was? Nur gute Städte sind keine Dörfer? Hä? Nein, wahrscheinlich. Hä? Haha, Sind gute davon Dörfer, habe ich immer schlechte kapiert. Städte. Hä? Nein, wahrscheinlich. Schlechte Städte durch die Dörfer! Hä? Nein, wahrscheinlich. Schlechte Städte Dörfer! Hä? Ich check, keine Ahnung. Es gibt in meinem Gehirn keinen Zusammenhang, was. Hä, what the fuck? Hä? Vielleicht. Ah. Genau, ich Es leckt ein bisschen. zu. Gehirnstädte, Dörfer, Gehirnstädte. Hä? Hä? Ah, das erinnert mich an irgendeine Folge. Ich weiß nicht, welches es ist. Du meinst, du sagst irgendetwas mega komisch, so völlig hirngesponnen, wo keinen Sinn ergibt. Okay. Und der Maxi, also ich habe sowieso von Anfang an nicht probiert zu überlegen, was es könnte bedeuten. Und der Maxi hat überlegt, was könnte es bedeuten, was du gesagt hast. Und der hat er so extrem nicht gecheckt. Also ich weiß nicht, du hast wahrscheinlich einfach nur Hä gesagt. Aber es hat so aggressiv, das hat Also- einfach so, Hä? So, weißt du, so, blablabla. Maxi überlegt so, Hä? So, als hätte es so die ganze Welt nicht für mega geil dort. Ja. In welcher Folge war das? Hey, ich habe keine Ahnung, ich habe es gesucht, aber ich habe es nicht gefunden. Ich meinte, Ist das ja war genau nicht dort, fest. wo ich gerade mein Haus gebaut habe und dann Haus hat ein gebaut Block habe. nicht gepasst. Ah, nein, es ist wirklich, weil irgendjemand etwas erklärt. Ist das sicher? Ja, ich weiß es noch. Weil ich habe gelacht, wo der Miles was gesagt hat und du einfach so, Hä? Also hat so lustig. Ey, was baue ich da? Ah, ich baue dort Blätter ab. Gino zieht einfach von uns aus und geht irgendwo raus go bauen. Nein, ich tue abbauen. Ja. Ja, so ja. fängt es an. Ich tue Scheiße bauen. Das ist jetzt eine intelligente Sicherarbeit gewesen, die ich da gemacht habe. So, ich mache erst einmal so eine Art Ring, dass ich dann kann mein Jawohl. mega schön machen. Okay. Ah, ich weiß noch damals, als ich noch meine allererste Welt hatte. Und dann ist sie gelöscht. Und dann mit dem ganzen Bug-Using und ah, das ist so schön gewesen. Bug-Using. Bug-Using. Und wenn haben wir einfach mal so viele Diamanten gehabt, dann wir mal zu viel Diamanten gehabt. Ja, wirklich, du hast keine Ahnung gehabt, was du mit dem angefangen hast. Mein Kollege hat so viel Diamanten-Bug geused, dass Wer er hat Diamanten-Bug? ein Haus aus Diamantenblöcken gebaut Okay, hat. das finde ich richtig beschissen, wenn jemand das macht. Aber so, ah. Aber wirklich, damals haben wir das alle gemacht. Wir haben Häuser aus Diamantblöcken gebaut, weil wir so Bonzen gewesen sind. Okay, Das war, Bonzen. glaube ich, auch mal in Real Life. Einfach so mega wertvoll, irgendwie so Perlen oder so. Einfach so alle zermanscht, so einem Beton. Einfach so Hä, eine Perle? Was? Hä, Perle. Mega viele so Aha, ach so. Sachen, einfach von manchen in Beton rein. Geil, Miles, denk dran, nicht alles, was im Deutschen mit E ausgesprochen wird, ist im Schweizerdeutschen automatisch ein A. Das heisst Jobperle. Das ist scheißegal. Ah, scheiße. Hä? Ah. Hi, du. Was? Wie heißt der Buchstabe? M. Oh mein Gott, meine Kuhfarm Oh, explodiert, Mann. Mann. Das ist keine Massevergewaltigung. Das heisst auf Deutsch redet Berner Aue. Hä? Einfach. Mann, kommt doch kein verschissener Sapling raus. Und warum braucht er so lange zum Abbauen, Mann? Alter, da. Miles, komm mal zu der Kuhfarm und schau dir das an. Nein. Doch, du kommst jetzt. Da kommt kein verschissener Sapling raus, Mann! Schießt mir grad an, ich spiel kein Nein, Minecraft. Ah jetzt. doch, da ist er ja. Hä, das ist nicht richtig. Was? Nein, ich bin gerade am Haus bauen, sorry, ich kann grad. Grusige. Was? Was? Ich hab nichts mal. Ich hab nicht mal getroffen, ich hab einfach hässlich dreimal verschossen. Und er springt einfach runter. Ich bin nicht runtergesprungen, du hast mich getroffen, ich bin im Shift gesehen. Hey, ich hab dich nicht getroffen. Doch, du hast mich getroffen. Nein, Okay, sonst hätte ich den Kill bekommen. Ja, du hast mich ja nur mehr angeschossen und dann bin ich runtergefallen. Nein, Nein, ich bin nicht dann hat's gesprungen, trotzdem, ich ich schwör, hab ich bin dich nicht runtergeschossen. Du hast mich wirklich dort runtergeballert. Hä, nein, sonst würde im Chat stehen, dass der Maxi ihn runtergeschossen hat. So, nein, im Fall, du hast mich wirklich getroffen, ich bin im Schiff gewesen, ich bin nicht gesprungen. Ja, es könnte auch sein, dass ich kurz nicht reagiert hätte in die Shift-Taste. Nein! Ich versuche dich da so komplimentieren und so, dass du so einen mega guten Schock gemacht hast. Du einfach so, nein, du bist runtergesprungen. Oh ja, okay. Tolles Kompliment. Du hast mich umgebracht! Nein, aber es ist echt mega das skillige Shot gewesen. Skillshot. Es war mir, ich hab einfach dreimal verschossen, so wie ich es gesehen habe. Nein, du hast mich wirklich getroffen. Was soll das heißen? Ich kann doch etwas. Oh! Du kannst Glück haben. Na. Schoss, lassen wir die Bäume einfach mal. Gino, bist du schon gegangen, go Holz farmen? Ich bin noch unterwegs. Ah. Warte mal, du suchst nach Holz. Nein, ich bin am Abbauen gerade. Und warum laufst du so weit weg? Ja, es bringt ja nichts, wenn ich führen laufe zum Finden und dann zurücklaufe und mich wundere, warum es da keine hat. Nein, Ist unsere ganze Welt nicht voll mit Wäldern? Ja, ich meine, denk Eichen. Hä? Nicht nicht schwarze so. Eichen, Ah, normal Eiche, okay. normale Eichen. Warte mal, in welche Richtung bist du gelaufen? Ungefähr? Ach du Kacke, da hinten ist eine Spinne. Oh, du hast eine Spinne Ja. direkt unter mir! Maxi, komm schnell schauen! Leck du mir, bitte seh mich nicht. Ja, ich komm, ich komm, ich komm. Schau mal, nein, schau einfach rauf. Ich mach dir jetzt skillisch fertig. Ich schieß sie ab, ich schieß sie ab. Oh, schau dir die Zombie an mit unter! Maxi, renn, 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 du bist umzingelt! Ah! Alter, Ah, das ist Alter. Beruhigt euch. Oh mein Gott. Maxi, da unten, ich will sie nicht. Ich stirb dann ewig gleich wieder mal. Sorry, ich hab mich verschluckt. Also warte mal, ich mach sie kaputt. Oh nein, falsch, sorry. Das ist Missgeburt. Danke für die XP da unten. Das ist schon irgendwie voll Du verschissen. gibst mir sicher ein paar Dias, oder? Ihr seid ja an irgendetwas am Rumschreien und ich bekomme einfach nichts mit davon. Also ich bekomme schon etwas mit, aber ich meine, ich sehe nicht. Jo, du kriegst ja von mit, dass wir wieder mal am Rumschreien sind. Maxi, Alter, geh weg von meinem Haus. In meinem eigenen Schleim erstickt. Hoppla. Da hinten, genau. Early to bed and early to rise, make the land healthy and wealthy and wise, wise, healthy and Um zurückzukommen, in wealthy. welche Richtung bist du gelaufen, Gino? Nein, ich bin jetzt sowieso wieder auf dem Rückweg. Wir sehen uns bald. Nein, Oh, von, cool. Ah, ja noch. Weißt du noch ungefähr, in welche Richtung du gelaufen bist? Egal. Hä? Ich bin richtig. Oh shit. Oh! Wahrscheinlich, wahrscheinlich. Gitarrenmusik, hört ihr das? Nein, ich höre nichts. Okay, das vergewaltigt mein Vater gerade eine Gitarre. Nein, Spaß, er spielt Gitarre. Sicher. Papi, was Also, hast du ich weiß nicht, was ich mache, vielleicht hat die Gitarre es auch Welle. Was zum Was zum Schreck. Was zum Liebe. Gott for fucking Dummy. Grusi, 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 Grusi. So, es wird schon wieder langsam Tag. Wird schon wieder langsam dark. Tag. Oh. Mit Dann red mal. Wird schon wieder langsam Dog Life. Dog. Dog Life. Dog Life. I. Oh, I'm a dog and I live in the dog life. Was? Was? Naki Haftbefehl. Doggy, Doggy, keine Aha. Ahnung. Was schnurren Was wir ist überhaupt? gesehen? Oh, minus 240. Ich habe gedacht, minus 140. Da! Dann hast du falsch gedacht. Kurz. Was zum Fick? Was zum Orgasmus? Sind sie auch gerade vom Server geflogen? Nein. Na, What the holy shit? What the holy shit. Boom, boom. What the holy shit. Ah, ich hab gedacht, in Summe. Oh, ein Boot. Ich hab gedacht, im Sumpf gibt's Slimes, ja, manchmal schon, musst aber auch schon ein bisschen Glück haben. Die spawnen nicht da irgendwie wie Eier am Meer. Was? Nein. Sand am Meer. Was schnurr ich? Haben die wirklich keine Slime-Pots? Wie bin ich auf Eier am Meer gekommen? Im Sumpf sollte es Slimes haben eigentlich. Oh, Ja, ich finde noch keine. Oh, tut's hier. Ja, die spawnen halt nur bei so Slime-Chunks. Oh, Oder ich geht's dir Spinne nicht? wieder. Ach du Ka, was ist da los? Was hat die Spinne für eine? Die Spinne immer so ein bisschen qualmen. Spinne? Ja, natürlich, das liegt in ihrer Natur. Ah, ja. Nein, ich meine, in Minecraft. In Spider-Man Minecraft. Ich habe keine Ahnung. Nein, eigentlich sollte sie das nicht. Ja, dann habe ich gerade Enchanted die Spinne getötet. Hey, das gibt's gar nicht. Also sie hat irgendwie mit so weißen Fusseli um sich herum mich attackiert. Okay. So Fusseli um dir. Jo, halt Dampf, aber jo, ihr sagt ja, das gibt's nicht, deswegen sind sie jetzt Fusseli. Fützeli. Fützeli. Fötzeli! Sie hat mit so weißen Fötzeli mich angegriffen. So, sieht das geil aus von außen? Ich hoffe. Nein. Hä? Oh mein Gott! Ich glaube, ich habe mich gerade mit dem. Hä? Hä? Okay. Nein! Ich glaube, ich habe mich gerade mit einem Boot teleportiert und bin gestorben. Bist du gestorben? Nein, fast. Ah. Weil ich war auf dem Wasser mit dem Boot, bin rumgefahren und bin plötzlich ganz weit vorne gesehen. Ah, das kann sein, dass du gelegen bist. Nein, das aber. Hä? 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 Hä, habe ich nicht noch mehr von diesen dunklen Holz? Hä, Gino? Hä? Ah, da. Hä? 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 Nina? Nein. Okay. Hä? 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 Heidewitzka. Hui, da, da. Und Da, Also jetzt, falls wir die einmal haben wir jetzt geschnurrt von irgendwie so Götti, Gotte, und so, was ist männliche Form von Gotte? Gunther. Ja. Oh, ein Rüebli! Nom, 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 nom. Wie mach ich das jetzt? Voll assiger. Na toll, warum backen sich bei mir? Oh mein Gott, Zombie Apokalypse. Oh mein Gott. Oh mein, ist gerade der Server stehen geblieben? Du wirst jetzt geht's die weiter. ganze Zeit von apokalyptischen Zombies angegriffen. Vor, das ist einfach so eine Alter, ich weiß nicht, was, bin ich irgendwie so Magnet für apokalyptische Zombies? Maxi, geh ins Bett! Ich kann doch Hä? nicht grad. Wieso? Du hast doch selber Nein gesagt. LOL! Sie können die Türen wieder kaputt machen! Yay! Ich habe so lange drauf gewartet, dass sie es endlich Yay. können. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Was bei mir, Ja, wie geil! Könnt go sterben! Holy shit! bei mir ist ein Speed-Skelett, scheisse! Stirb bei Hilfe! Nice. Geschlafen oder? Sie können Türen kaputt machen, ist das nicht episch? Nein. Doch, das ist hure geil! Nein. Das ist hure geil! Ja, jetzt müssen wir nicht mehr schlafen, jetzt wird sowieso gerade Tag. Aber Ja? jetzt Lust. Maxi, du Grusige! Was machst du nicht? Ah ja, jetzt kann ich noch ein paar Leute ermorden. Ah, Ah, ich mach. es wird der Das ist Tür da geraped. Was? Nein! Hör auf, meine Türen zu rapen! Rappe. Don't use it, rape oil, Miles! Ich hab Befehl als deutsche Raperin. Ah! Ah! Göttlich gesehen. Ja. Alter, wie viele Rüstung-Zombies kennen da noch? Ja. Gino, ich rette dich! Es ist Slime! Jetzt Slime! Ja. Jetzt komm schon. Ah! Rape, oh, es leckt! Ich bin jetzt nicht hot. Die Welt wird gespeichert. Ah. Grusige Welt, speicher mal nicht. Man will nicht, dass du wieder da bist, wenn alles abstürzt. Ja. Ja, Mann, in einer halben Minute ist die erste Folge vorbei. Wenn wir die gerade nochmal anschließend eine aufnehmen, oder kannst du nicht, Miles? Maxi. Ich würde lieber eine Runde LOL. Ich bin. Na, ja, ich weiß es nicht. Ja. Ah, warte, ah, genau, ich muss jetzt schauen, ob das geil aussieht. Genau. Ja, wie findest du den Anfang von meinem Dach? Ich finde es jetzt ganz so schlecht aus. Von unten oder willst du meine Von Meinung unten. von oben? Von unten Weißt du, sieht es cool aus. Also es sieht nicht schlecht aus, nein. Schauen. Ja, nein, ich finde, weißt du, was ich lieber sollte machen? Ich sollte lieber jedes zweite so machen mit der Dings. Weil man erkennt jetzt genau gar nicht, dass das mit Stegen nicht gemacht ist. Aha, nein, Man natürlich erkennt es nicht. überhaupt nicht, ja. Aha, wieso hast du wollen? Ah doch. Es sind Stege eben, ja. Ja, doch, das sieht hure gut. Ich muss das noch verändern, aber ja, jetzt da die Folge jetzt Hä? eh vorbei Ja. ist, ich kann das nicht mehr. Ja. Okay, dann sehen wir uns morgen am nächsten Ja, da- Oder was? Computer. Miles, wer könnte jetzt noch eine Runde? LP schon, aber ich hätte lieber Lust auf eine Runde LOL noch. Yeah. Also ich könnte, also LOL kann ich sicher nicht, aber jo, ich glaube, nochmal eine Runde Let's Play könnte ich doch. Ja, ich glaube, ich kann halt entweder ein Let's Play oder noch LOL und ich würde gerne noch eine Runde LOL zocken, weil ich halt gerne noch Twisted Fate ein bisschen spielen. Hast du mit deinen Eltern nicht abgemacht, dass du am Wochenende darfst? Nur, lol. Weißt du was, wahrscheinlich. Komm, wir Nein, sagen das Bescheid. schon nicht. Tschüss! Und dann besprechen wir das mal außerhalb von Let's Play. Tschüss! Tschüss. Ciao! Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!